Würde Jesus wollen, dass der Konsum und der Besitz von Cannabis zum Eigengebrauch legal ist? Ja, also geschichtlich betrachtet lebte Jesus in einer Gesellschaft, in der die Vorstellung, dass man sozusagen natürliche Rauschmittel, Pilze, Blätter, Alkohol, Bier, dass man die irgendwie durch den Staat regelt, verbietet oder sowas, völlig absurd ist. Das war nun wirklich dem Menschen selbst überlassen. Und es gab eine ausgesprochene Kultur auch des Rausches. Also man hat nicht unbedingt getrunken, um Maß zu halten, um sich ein bisschen wohlzufühlen, sondern um betrunken zu sein. Und von Jesus heißt es ja im Volksmund, er zitiert das ja auch, er sei ein Fresser und Säufer. Und er widerspricht dem nicht. Es gibt die berühmte Geschichte, wo er Wasser in Wein verwandelt. Also von daher hätte ich jetzt eher eine Neigung zu soll legal eher ja.